Leute und herzlich willkommen zu einem neuen Video auf diesem Kanal. Ich bin's, eure Jana hat Hunger und ich werde heute euch zeigen, was neu in Bauschaum ist. Los geht's! So Leute, das ist mein GS. Und mein GS ist zwar noch nicht fertig, aber was ich euch auf jeden Fall zeigen möchte, ja, was neu ist, was ihr wahrscheinlich schon im Titel gesehen habt, auf jeden Fall gibt es so manches Neues. Nein, doch. Die Kabelgeneratormaschine oder keine Ahnung wie die heißt, ist jetzt aktiviert worden. Und ja, ich baue die euch jetzt einmal, damit ihr seht, was ich damit meine und wie ihr das auch ganz einfach bauen könnt. Ihr braucht dann einmal Wasser und einmal ein Eimer Lava. Dann nehmen wir am besten Stein, damit es ein bisschen einheitlich aussieht. Nehmen wir einen Stack Stein. Lonely, I'm Mr. Lonely. So, jetzt nochmal, auf jeden Fall müssen wir hier das zu machen. So. Nee, das ist falsch. Hier muss ein Stein hin. Ja, okay, das war jetzt ein Fail, sag ich mal. So, auf jeden Fall kommt. Obwohl, warte, jetzt nicht nachdenken. Leute. Ich glaube, es müsste eigentlich klappen. Ja! Oh Gott. Hier noch einen Stein hin und da haben wir es. Und dann könnt ihr das halt ständig abbauen. Hello, it's me. Jo Leute, ich bin wieder back. Ich habe mir jetzt von Reputed Bait 439 abgeschaut und also was heißt abgeschaut, aber ich werde jetzt versuchen, eine zu bauen, um euch zu zeigen, was man daraus. Falling too fast to prepare for this. Tripping in the world could be dangerous. Everybody circling as vultures. Negative, nepotist. Everybody waiting for the fall of man. Everybody praying for the end of times. Everybody hoping they could be the one. I was born to run, I was born for this. Whip, run me like a race. So Leute, ich habe es jetzt hinbekommen, so ein Teil zu bauen. Und ja, nehmen. Besser. Kann man nie wissen. So, auf jeden Fall habe ich es hinbekommen und ja, man bekommt jetzt Stein raus. Also, man tut es dann halt immer abbauen. Und es generiert halt, also da kommen neue Steine. Und das kann man so lange machen, bis irgendwann auch Erze rauskommen. Da kommen Eisenerze, Golderz, ja, was gibt's noch? Eisengold, Smaragd und Diamant. Ja, und Kohle. Ja. Wie ich eben schon eins bekommen habe. Und noch was zu Bauschaum. Und zwar, Bauschaum hat eine neue Serveradresse. Es musste geändert werden, aber es ist ja nicht schlimm. Ihr könnt dann einfach in die Infobox schauen. Da steht alles nochmal drin. Und ja. Auf jeden Fall hoffe ich, dass das Video euch gefallen hat. Ihr könnt gerne kostenlos ein Abo dalassen oder ein Däumchen nach oben dalassen. So Leute, ich freue mich, dass ihr auf jeden Fall heute eingeschaltet habt. Und ich hoffe, euch geht's gut und hoffe, dass ihr auch schön das Wetter draußen genießt. Ja, auf jeden Fall war es das mit meinem Video. Ihr könnt nochmal in die Infobox gucken, schauen.
keine Ahnung. Das steht alles auf jeden Fall drin. Und ja, genießt das Wetter auf jeden Fall und geht doch mal raus. Ist nicht so schwer, ne? Somit war es das jetzt auch mit meinem Video. Ich sage bye und wir sehen uns bis zum nächsten Mal. Also dann, bis später, Leute. Tschüss.